Liebe Freunde, Angehörige, liebe Trauergemeinde und Trauergemeindinnen. Verstanden? Halt, stopp, das ist mein Rückblick, oder? Endlich ist es vorbei, das Morgen am 2. Oder wie wir und ich es nennen, der Grand Slam von der Dummheit. Das Niveau ist ja von Anfang an sehr tief gesehen. Mit die woke Peoples, du. Ja. Wir sind hier erwachsen. Ja, da sind ja meine Kleinen jetzt schon weiter in ihrer Entwicklung. Und das trotz all diesen Tennisbällen, die sie von mir schon an den Kopf bekommen haben, oder? Gut, Bahn hat es offenbar gleich gefallen, das Geblödel, oder? Wow. Es hat etwas Romantisches. Wow. Es hat etwas. No speak Spanolo! Ja, sie sind ja dann auch immer bekannter geworden mit ihrem gutes Mörgeli. Ein paar Promis sind auch zu ihnen gekommen, oder? Nein, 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 sicher nicht! Meine Frage an dich ist auch längerfristig, wenn du dann mal in den Stimmbruch kommst, wirst du dann ersetzt? Auch mir haben sie ein paar Mal eingeladen. Sie haben wirklich alles versucht. Das muss man ihnen lassen, oder? Wir haben dich mal in unsere Show eingeladen. Du hast nicht darauf reagiert, jetzt übergeben wir die Einladung persönlich. Danke vielmals. Danke. Come back stronger! Come back stronger, come on Ramon. Hättest du wenigstens einen gescheiten Slogan können auch. Zum Beispiel Sunrise, das beste Netz für dich, oder Lindt Maître Chocolatier oder Finger in den Po Uniqlo. Also auf jeden Fall jetzt hier meine vier Gründe, warum ich in 4 Jahren nie zu euch gekommen bin, oder? Erstens der Name. Welcher Novak ist auf die Idee gekommen? 2 am Morgen. Warum? Nicht wegen der Uhrzeit, sondern wegen uns zwei am Morgen. Ja, ich meine, ich weiß, von was ich rede, oder? Ich bin Experte, wenn es um Zahl 2 geht, oder? Ich meine, ich habe zweimal Zwilling, oder? 20 Grand Slam-Titel, oder? 222.000 Werbeminuten am Tag, oder? Roger, jetzt komm mal endlich! Nummer 2 daheim bin ich auch, oder? Und ja, jetzt auch im Tennis. Genau 26. Zweitens, sie haben keine Ahnung von Sport, also wirklich gar keine Ahnung. Ich glaube, ein Schweizer hat gewonnen. Ja, der Didier Güsch hat gewonnen heute. Der ist es gesehen, ja. Ich meine, es ist ja unglaublich, die Ignoranz, oder? Also auch athletisch können sie einfach nicht mithalten. Absolute Pfeifen sind's, oder? Sorry, ich kann es einfach nicht anders sagen, oder? Art on Ice mit Ramin Yousafzai. Drittens, musikalisch haben sie mich gar nicht abgeholt, oder? Also auch wenn sie einiges probiert haben, aber auch dort haben sie im Gegensatz zu mir, ich meine, gar kein Talent. Mir hat kein Mann angeschafft und das. Ein ganz klar Null, oder? Ich meine, auf das Niveau kann und darf sich ein Champion wie ich einfach nicht runterlassen, oder? Sorry. Bleiben Sie zu Hause. Ja, und ich meine, der vierte Grund, warum ich in 4 Jahren 2 am Morgen nie gekommen bin, ist Respekt. Ja, jetzt muss der Bob dran glauben. Also das, was ich als Tennis-Gentleman verkörpere, dann lassen die Herren völlig vermissen, oder? Ich meine, keinen Respekt haben sie gehabt vor dem Bundesrat, keinen Respekt gehabt haben sie vor mir. Globby und Roger. Und Respekt vor anderen Nationalheiligen haben sie auch nicht gehabt, oder? Plata und Pomo. Und Sie, haben Sie Angst gehabt beim Schuss? Nein, Angst und Geld habe ich keine. Ja, und ich meine sowieso keinen Respekt vor den Schweizer Medien, oder? Ich meine, Tele Zürich haben sie reinlaufen lassen, oder? Und ich denke, oh, Jebiga, das ist ein Wolf. Für Televüri, Melchior Schwester. Ja, die haben einfach gemacht, was sie wollen, oder? Haben die Medien verarscht auf alle erdenklichen Arten, oder? Gutes Mögeli miteinander. Ich meine, nicht einmal die grossartigen SRF-Sendungen haben sie verschont. Hops an Galle, führe mit dem Bölle. All in. Globby hat ein Drogenproblem. Und 10 von 10 für die Performance. Brate, Kappa. Also, Bruder, sich häng's. Peace. Alter, Mann, ich bin jetzt voll down. Aber zum Glück ist das ja jetzt vorbei, gell, Mirka? Game Set by am Morgen. Habt eine gute Zeit und wir schauen miteinander. Der hat ja gar nichts gecheckt, Mann. Was für ein. Ja, ist egal. Wir sind jetzt eh fertig, komm. Ist recht, scheiß drauf.